So, jetzt haben wir natürlich schöne Videos für euch heute gedreht. Und jetzt muss ich ja auch mal gucken, was diese Modelle so schaffen können. Ne? Kannst ja mal eben hier runterfilmen. Also das hatten wir ja gerade aufgeladen. Und er musste sich ja ganz schön anstrengen. Jetzt wollen wir doch mal gucken. Boah. Boah. Also ein Zementsack ist nichts dagegen. Also das ist schon Gewicht. Da weiß man, wieso die auch mal stecken bleiben. Oder ja, sich halt richtig anstrengen müssen. Ne? Ich hoffe, es hat euch gefallen. Oh, ist das schwer. Und ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Ciao.